Worte sind mehr als monochrome Lettern. Worte sind Bindeglieder zwischen Menschen, zwischen Kulturen und zwischen der zweiten und dritten Dimension. Als ich 2018 zum zweiten Mal nach Japan kam, teilte ich mir eine Wohnung mit meiner Freundin gegenüber eines Friedhofs am Fuß des Mitakeyama, am Rande der Stadt Hiroshima. In einer halben Stunde konnte man von unserer Wohnung aus diesen Berg besteigen. Ganz oben lichteten sich die Bäume und Büsche. Der Fels lag blank und gab uns einen fantastischen Blick über die Stadt, die von hier oben aus gesehen perfekt in unsere Arme passte. Weit über allem, weit weg von Häusern und Bahnhöfen, in die Geräuschkulisse der Vögel und des Windes in den Bäumen mischten sich das Surren von Strommasten. Und wenn der Wind sich drehte, flogen einem sogar Gesprächsfetzen aus der Stadt zu. Laute Gedanken von Menschen, die hier oben kaum größer waren als Ameisen. Ob die Menschen wohl ahnten, wie weit ihre Worte fliegen? Damals stellte sich mir die Frage, wie ich meine deutschen Texte in Japan einem Publikum zeigen könnte. Ich fing an, Japanisch zu lernen und war fasziniert von der Bildhaftigkeit dieser Sprache. Kanji kommunizieren nicht nur mit unserem Gegenüber. Sie sind die Glasfaserleitung zur spirituellen Welt. Durch Kalligrafie oder das Vortragen von Mantren tragen sie unsere Botschaften in die Welt hinaus. 8000 Shinto-Götter im CC. Meine Worte wollten das auch. Wollten mehr sein. Wollten Bilder malen, ins Auge stechen und in Ohren hängen bleiben. Deutsch und Japanisch mischen sich nicht nur in meinem Kopf, sondern auch auf Papier. Verknoten Zungen und Gedanken und weben so Räume. Es sind Räume des Austausches, in dem man sich über Gemeinsamkeiten freuen und über Unterschiede wundern darf. In Zeiten von Smartphones und Wörterbuch-Apps scheint internationale Kommunikation heute so einfach wie nie zuvor. Ein Wisch genügt und die Stimme aus dem Smartphone kommuniziert für uns. Aber ist das Übersetzen von einer Kultur in eine andere wirklich so simpel? Lassen sich die Gedanken hinter den Worten transferieren, ohne dass das Gefühl dabei verloren geht? Nehmen wir den Satz »Ich liebe dich« als Beispiel. Aishiteru ist die direkte Übersetzung eines Liebesgeständnisses in der japanischen Sprache, aber sagen tut man es im Alltag kaum. Wenn man Schriftsteller Natsume Soseki Glauben schenkt, dann genügen die Worte »Der Mond ist schön«, um es verständlich auszudrücken, wie man fühlt. Aber ist solch eine kryptische Übersetzung wirklich für jeden nachvollzieh- und noch wichtiger fühlbar? In diesem Buch habe ich meine persönlichen Übersetzungsversuche gesammelt. Hier findet ihr Texte, Gedanken, Erinnerungen und Gesprächsfetzen meiner letzten Jahre in Japan. Es sind Momente zwischen zwei Stühlen, zwischen zwei Kulturen und zwischen zwei Menschen. Dabei sind missverstandene, gescheiterte und vertagte Stellen genauso wichtig wie die eindeutig übersetzten. Dieses Buch ist ein Work in Progress, genauso lebendig wie Sprache und Kultur selbst. Translating Love. Zwischen den Zeilen, zwischen between the lines, zwischen den dazwischen no yomimasu, 共感 wo yomimasu. Zwischen den Zeilen. 共感を
読みたいと思います。共感を zwischen den Zeilen Ich liebe dich. Daisuki. Aishite iru. I love you. Normalerweise fange ich jedes deiner Worte auf, knote es fix an und lasse es weiter nach oben in den Himmel segeln, wo es ab und zu ruckt und deine Mundwinkel nach oben zieht. Manchmal aber, da rutscht dir ein Wort durch die Zahnzwischenräume, einen halben Herzschlag zu schnell oder zu langsam und dann steigt und steigt es immer weiter und irgendwann ist es weg. Als würde ich ein altes Video schauen und deine Tonspur sei verrutscht. Als wäre dein Bild vor meinen Augen aus, deine Stimme nur einen halben Herzschlag außer Takt. Natsudatta. Jusai ni natsu natsudatta.君は私より数週間早く10歳になった。暖かい日曜日の正午に親と隣の町の友達会いに行った。車に乗って窓から町を見た。ついてこれなかった町を見た。あの夏はみんながキックボードを持っていました。私たちの2人のシティガールズも持っていた。10歳の夏のシティガールズはシティクイックボードでシティパークの槍の丘を下って倒れた。私のそばに立っていたあなたを覚えている。血がいっぱいだった。親たちいなかった。私はザリ道の横を触って砂ぼこりを見た。膝が痛かった。あなたは横にしゃがんでくれた。涙が溢れそうで泣きたかった。痛みを顔から洗ってくれることに待っていたが、涙がまつげに引っかかった。あなたは引っかかった。涙を目から取って自分の指先を洗った。傷から石を取り除き始めた。その時のあなたの綺麗な顔を覚えている。傷が塞がる前に石を全部取り除かなければとあなたが言った。私は立ち上がって、あなたは手伝ってくれた。手に寄りかかって痛みが増した。あなたに見えないよう痛みを確認した。それは私だけの秘密。Paris. Paris. Wir laufen zurück zum Hotel. Die Nacht hat die Tagessitze aufgekaut und ausgespuckt und so riecht sie auch. Ich bin betrunken. Du auch. So sehe ich dich zum ersten Mal. Ist auch mein erstes Mal, aber erzähl's keinem. Hotel に戻る。
夜中が午前中の暑さを噛んで吐き出した。そんな匂いがする。私は酔っ払って、あなたも酔っ払った。初めてそういうあなたを見る。初めてそういう私を見せる。秘密にしよう。Die VHS-Kassette von meinem 4. Geburtstag reflektiert auf dem Asphalt. Deine Stimme schwappt zwischen den Rotphasen des Feierabendverkehrs. Am Fenster heute Morgen. Meine Beine sind jünger als deine. Da piepst es ohne Sorgen. Stütz dich ruhig auf mich. Anno VHS.私の4歳の誕生日のビデオはアスファルトに映る。あなたの声は赤信号でバシャってバシャッと出てくる。Am Fenster heute Morgen。あなたより私の足は若い。Da piepst es ohne Sorgen。よりかかって聞いていいよ。Ich krieche in dich rein, wie in eine Perlungsstrumpfhose. Du reißt mir bis zur Brust. Wir haben die gleiche Größe, freust du dich? Taizo hakuyoni, anata ni hairikomu. Anata wo mune made ageru. Saizu ga issho. Anata wa ureshi so na koe de iu.Alles reflektiert, alles strahlt. Du auch. Du, die du immer alles bereust. Liebe hast du nie gekannt, sagst du. Wenn du noch mal jung wärst, würdest du alles anders machen, sagst du. Geh, Mädel, sonst bist du alt, bevor du jung warst, sagst du. Sübete ga telikaisu.すべてが輝いてる。あなたも光。いつもすべて後悔するあなたも、愛を信じられないあなたも、もしもう一度若い頃に戻ってたら、すべて変えるあなたも。Alles reflektiert, alles strahlt.Neonreklame, Straßenlaternen, deine Augen. Subete ga terikaesu. Subete ga kagayaite iru. Neon sign, shingo, yopparatame. Nur noch ein bisschen, wir sind bald da. Stütz dich ruhig auf mich. Ato chotto. Mo sugu tsuku?避けかかって聞いていいよ。裸足の最後の一歩。Das letzte Stückchen gehen wir barfuß. Ich streiche über die kleine Beule unter meiner Haut. Hada ni haeta ishi o sawatte, anata no kao o oboete okitai. Seidenpapier, usuyoshi. Ich versuche mich ganz genau an dein Gesicht zu erinnern.たまに本当に起こったかどうかがわからないことを思い出す。Ich erinnere mich manchmal an Dinge, bei denen ich mir nicht sicher bin, ob sie wirklich jemals passiert sind. Denn 本当に起こらなかったことも思い出すことができる、おだ？あなたと私、いい響き。
私たち遠くまで響く昔まで戻る Unsere Welt war jetzt und gleich 私たちの世界は今すぐだったは2日と半日の愛だったは stundenlang bei geschlossenem Fenster mit Nagellack Bilder malen, bis uns schwindelig wurde. Unsere Welt war der Geruch von Bäumen in Alleen und nicht anfassen, da pissen Hunde gegen. Hambun kan da machino so um. Zitroneneis und Kartenhosen mit abtrennbaren Beinen. Omoide o umeta tokoro. Mizukiri shita tokoro ni kaeritai.Ich möchte die Orte besuchen, an denen wir unsere Erinnerung verbuddelt haben oder über die Wasseroberfläche haben hüpfen lassen. Anata no kao wa kyou dou mieru? Ich no koto mo omoidasu kana? Seidenpapier. Nein. Ein verzweifelter Versuch. Zarter.必死の試み、もと優しい。薄用紙、こする。Nicht gierig, sanft, 優しく、こする。指先が君の色に染まるまで、こする。指先についてるあなたが、完全に描く。あなたを、思い出すために書く。Jeden Flitscher, jeden kleinen Kiesel unter unserer Haut. あなたの忘れないために全部書く。Ich möchte dich wiedersehen, denke ich. Und das fühlt sich fast an wie Herzschmerz. あなたに会いたい。そう思うと心が痛くなるけど。Es wäre Quatsch, oder?